Oldtimer liebe. Warum? Ich bin damit aufgewachsen früher. Ich habe selber auch einen, so einen 190er Mercedes. An den Autos, da merkt man auch richtig, das ist nicht so wie die neuen, die halt alle nur einfach so von der Stange gehen, sondern da merkt man richtig, dass da noch Mühe, sag ich mal, dahinter steckt, dass da Liebe mit dahinter steckt. Und du merkst auch, dass finde ich jetzt persönlich, dass das Auto lebt sozusagen und dass es halt noch so eine Seele hat sozusagen. Und das finde ich ist immer ganz schön an so Oldtimern. Deswegen, ich glaube, ich würde mir auch nie was anderes kaufen. Allgemein das Fahrgefühl ist viel entspannter. Allgemeine Ausstattung, Sitze und sowas, das ist. Also ich liebe es viel mehr als irgendwas Neues, so, weil das ist so alles so, sag ich mal, so kalt im Vergleich zu älteren Autos.